Name ist Erik Gärtner, ich beschäftige mich mit der additiven Fertigung. Das heißt, in dem ersten Schritt erzeugen wir Metallpulver. Metallpulver werden bei uns im Institut über die Gasverstäuberung hergestellt. Die Pulver, die wir erhalten, haben ein Grundgrößenspektrum von ca. 200 Mikrometern. In dieser Anlage verarbeiten wir diese Metallpulver. Das kann man sich derart vorstellen, dass wir schichtweise Metallpulver auftragen, mit einem Laser zusammenschmelzen. Es wird erneut eine Schicht aufgebracht und wieder aufgeschmolzen. Über die Zeit hinweg erzeugen wir dabei ein Bauteil, was beispielsweise aussieht wie dieses. Bauteile wie diese finden Anwendung in der Luftfahrt und in der Automobilindustrie. Hallo, ich bin Kerstin Avila. Ich bin ja Projektleiterin und gerade dabei, eine Nachwuchsgruppe aufzubauen. Was uns besonders fasziniert, ist Strömungen experimentell zu untersuchen, um zu verstehen, was da drinnen passiert. Die Anwendungen davon sind recht breit, reichen zum Beispiel Multiphasenströmungen in Reaktoren, die Blutströmung oder resonante Schwabbewegungen im Tank von einer Rakete. Die Methoden, die wir verwenden, reichen von ganz klassischen, einfachen Visualisierungen, die es uns erlauben, große Parameterbereiche erstmal zu untersuchen, und ein bis hin zu modernsten, auch sehr aufwendigen Methoden, die es dann aber ermöglichen, ein komplettes Geschwindigkeitsfeld zum Beispiel in einem gesamten Volumen vollständig zu erfassen und zu vermessen. Hello everyone, my name is Haipeng Li. I'm a research assistant here. I'm doing research on single droplet combustion. Its purpose is for flame spray pellets for nanoparticle synthesis. We burn the really small droplet around 100 micrometer. It's small like our hair. We find the boring droplet will explode, like the firework in the holiday evenings. So this kind of explosion is really useful for producing really homogeneous nanoparticles. That's an amazing part of this kind of research. Hallo, ich bin Valentin Baric und zeige euch hier die Simulation von der Komprimierung von Nanopartikeln, welche ein wesentlicher Schritt in der Herstellung von Sensoren, Katalysatoren und Batterieelektroden ist. Im Rahmen meiner Doktorarbeit habe ich die Modelle für Wechselwirkungen zwischen vielen einzelnen kleinen Nanopartikeln entwickelt, welche die Grundlage für diese Simulation bildet. Und dank der Simulation und Modelle habe ich jetzt Einblick, wie sich Partikel umstrukturieren, wo sich Kontakte bilden und wo sich Kontakte wieder lösen. Hallo, ich bin Saida Imani. In meinem Projekt arbeite ich an der Erzeugung von Mikrokugeln mit der gleichen Größe und Eigenschaften unter Verwendung eines Tropfengenerators. Unser Tropfengenerator ist weltweit einzigartig, da wir Tropfen aus verschiedenen Legierungen auch mit sehr hohen Schmelztemperaturen bis zu 1600 Grad erzeugen können. Der Turm ist ca. 6,5 Meter hoch und wir können Tropfen bzw. die Kugel nach verschiedener Fallstrecke auffangen. Und damit können wir viel über Erstarrung der Werkstoffe beobachten.